Willst du noch mal ein bisschen Gewürz dran machen, Bro? Ja. Obwisli-sli? Wie heißt das? Obwisli. Obwisli. Ich kann diese Sprache nicht. Du machst das immer. Yo, attention und obwisli. Was sagst du denn noch? Er sagt immer noch andere Wörter. Was, Dicker? Du sagst doch immer so ne Wörter. Wie heißen die denn alle? Englisch nennt sich die Sprache. LOL. Oh, Mann, Alter. Wow. Hey, voll LOL. Voll fresh. Nö, Digga. Cool. Roffel, Alter. L-M-A-O-O. M-A-O, Alter. Omega-Lull. Alter, Bruder, bitte nicht. Klingt aber, to be honest, nach so ner normalen Dönerbude in Berlin. Ey, Obwisli. So, Pockchamp, lass essen. Bro.